Ich begrüße Sie alle recht herzlich. Da baten sie ihn: Herr, gib uns immer dieses Brot. Jesus antwortete ihnen: Ich bin das Brot des Lebens. Wer zu mir kommt, wird nie mehr hungern. Und wer an mich glaubt, wird nie mehr Durst haben. Das Kunstwerk der Künstlerin Elti. Wie viele Brote habt ihr? Wurde von Miserior thematisiert im Kampf gegen den Hunger in der Welt. Die Farben Rot und Orange deuten den Skandal an, dass trotz des Überflusses an Nahrungsmitteln Menschen an Hunger leiden. Das Bild ruft uns in der Fastenzeit dazu auf, den Armen einen Platz in unseren Herzen zu geben. Allein mit dem materiellen Reichtum kann man seinen inneren Hunger und den Durst nicht stillen oder zufrieden und erfüllt werden. Hier ist das Wort Jesu wichtig für jeden von uns. Ich bin das Brot des Lebens. Wer zu mir kommt, wird nie mehr hungern. Und wer an mich glaubt, wird nie mehr Durst haben. Wie kann Jesus meinen inneren Hunger und meinen Durst stillen? Sagt Jesus nur ein frommes Wort, um uns zu trösten? Kann ich ihm glauben? 3 Ereignisse im Leben Jesu sehen wir heute, um eine Antwort zu finden. Materielle Dinge haben 2 Besonderheiten. Zuerst das Wesen, was das ist. Und zweitens die Menge, wie viel es gibt. Im ersten Zeichen Jesu, im Kana in Galiläa, verwandelte er Wasser zu Wein. Das bedeutet, er hatte die absolute Macht über das Wesen der materiellen Dinge. Jesus kann aus Wasser Wein machen, eine qualitative Änderung. Jesus kann das Wesen ändern. Zweitens, das Wunder der Brotvermehrung. Eine kleine Gabe Brot und Fisch von einem Knaben und eine große hungernde Menschenmenge steht vor Jesus. Er nahm die kleine Gabe in seine Hände, betete und teilte aus. Mehrere tausend Menschen wurden davon satt und viele Brotstücke waren noch übrig. Das Wunder der Brotvermehrung zeigt uns, Jesus hatte die absolute Macht über die Menge der Materialien. Jesus kann alles tun mit den Dingen, wie er es will. Die Heilige Schrift sagt, nach jedem Wunder, die Jünger glaubten an ihn. Dieser Glaube hilft uns, den nächsten Schritt zu verstehen. Die Bibel sagt, beim Abendmahl, Jesus nahm das Brot, sprach das Dankgebet, brach es und reichte es ihnen mit den Worten: Das ist mein Leib, der für euch hingegeben wird. Ebenso nahm er den Kelch und sagte: Dieser Kelch ist der neue Bund in meinem Blut, das für euch vergossen wird. Mit dem Wort: Tut dies zu meinem Gedächtnis, trug er den Apostel auf, das Gleiche weiter zu tun. Der Apostel Paulus erinnert uns, ist der Kelch des Segens, über den wir den Segen sprechen,
nicht die Teilhabe am Blut Christi. Ist das Brot, das wir brechen, nicht Teilhabe am Leib Christi? Kann ich wirklich jedes Mal, wenn ich die Eucharistie in der Hand trage, glauben, dass es der lebendige Jesus ist, der mit mir Gemeinschaft haben und in mir wohnen will? Wenn wir ihn in unser Leben einlassen, kann er in uns wirken. Wenn ich ihm meine Armseligkeit und meine Probleme hinhalte, kann er sie ändern. Meine Schwachheit kann er in Stärke verwandeln. Mein inneres Verlangen nach Liebe und Durst nach Zuwendung kann er stillen. Mein enges Herz kann er weit machen, wo es genug Platz für andere gibt. Das heißt, ich werde so ein verwandelter und neuer Mensch. Meine kleine Gabe ist dann genug, um viele satt zu machen. Ein Lächeln oder ein Winken mit der Hand genügt, um den anderen meine Liebe zu zeigen. Ein freundliches Wort, um die Traurigkeit weichen zu lassen. Ein ermutigendes Wort für die Mutlosen. Diese Gaben kosten uns nichts, sind aber wertvoll und bewirken mehr als Geld. Wir beten. Barmherziger Gott, hilf uns, deine Entäußerung und dein Leiden um unseretwillen in der Tiefe zu verstehen, damit auch wir für andere Menschen da sein können. Amen.